Die Göstlinger Alpen sind eine etwa 25 Kilometer lange und 15 Kilometer breite niederösterreichisch-steirische Bergkette entlang der Grenze zwischen Niederösterreich und Steiermark. Sie haben ihren Namen nach Göstling, dem im Oberlauf der Rüps gelegenen Ort, und erreichen im bekannten Skigebiet des Hochka eine Höhe von 1808 Meter Ü A und im östlicher gelegenen Dürrenstein 1878 Meter Ü. Die Gebirgsgruppe, in der Kaukgestein und Dolomitgestein vorherrscht, wird zur größeren Einheit der Rübstaler Alpen gezählt, die ihrerseits mit den anschließenden Türnitzer Alpen und Teilen des Wiener Waldes die östlichen Ausläufer der nördlichen Kalkalpen bilden. Touristisch bietet sie zahlreiche Berg- und Wanderwege mit weitem Ausblick, einige Skigebiete sowie Themenwege der früheren Eisenverarbeitung. Ihre wichtigsten Gipfel sind Lärmerstange, Stumpfmauer und Gamsstein, Hochkogel, der langgezogene Königsberg. Der Hauptkamm mit dem Hochka und Ringkogel, die niedrigeren Berge im Osten mit der Hochkirche und dem Rot-Wald-Plateau. Das im Nordosten vorgelagerte Dürrensteinmassiv, das morphologisch bereits dem dominierenden Berg der Region, dem breiten Ötscher ähnelt. Direkt westlich des Hochka wird der Hauptkampf vom Teil des Mändlingbaches durchschnitten, der es von den zwei erstgenannten Berggruppen trennt. Zwischen Hochka und Dürrensteinmassiv hat der Steinbach mit dem Ort Hochtal eine weniger deutliche Trennlinie erodiert. Während die Südbegrenzung zu Hochschwab und Kräuterin von der Wasserreichen, tief eingeschnittenen Salzhaar und deren Nebenfluss im Holzäpfeltal gebildet wird, die benachbarten Gebirgsgruppen sind. Im Westen die Ensthaler Alpen, im Südwesten die Ränder des ausgedehnten Hochschwabmassivs, im Südosten der Kalkstock der Kräuterin und im Osten die Sellerhüte und Sellerstarizen, die zu den Maria-Seller-Bergen gehören.